die Alpine A290 GT. Der vollelektrische Sporthatch, der das traditionelle Alpine-Fahrgefühl in ein modernes Elektrokonzept überträgt. Mit ihrer 52 Kilowattstunden Batterie bietet sie eine praxisnahe Reichweite von rund 380 Kilometern und richtet sich damit sowohl an sportliche Fahrer als auch an den Alltagsverkehr. Der Elektromotor liefert in der GT-Version mit der Overboost etwa 218 PS, was für eine kraftvolle und direkte Beschleunigung sorgt. Optisch tritt die A290 GT mit einer breiten sportlichen Front, markanten 19 Zoll Felgen und typischen Alpine-Designmerkmalen auf, die sofort Wiedererkennungswerte schaffen. Mit einem Verbrauch ab etwa 15,8 Kilowattstunden pro 100 Kilometer gehört sie zu den effizienten Elektrosportlern. Preislich startet die Alpine A290 GT bei rund 39.000 € und bietet damit einen attraktiven Einstieg in die Welt der sportlichen Elektrokompakten. So, seid gegrüßt, herzlich willkommen im neuen Video Alpine A290 GT. Ja, wir fahren mal los. Ich würde sagen, die ersten Bilder, Videos und die ersten Eindrücke habt ihr, denke ich mal, vom Fahrzeug soweit bekommen. Ich habe das Fahrzeug seit gestern und muss sagen, wie soll es auch anders sein? Mich tut man sehr schnell begeistern, sage ich mal. Aber klar, der kleine GT-Werk hier, der hat es schon echt in sich, sage ich jetzt mal. Das ist schon echter Wahnsinn. Von der Qualität her, von der Optik schon mal. Durch seine, ich sag mal jetzt, Verbreiterung, durch seine Schweller wird er schon ein bisschen markanter und ein bisschen aufgepumpter. Der liegt auf der Straße wirklich astrein. Ich bin auch etwas zügiger. Ich habe mich zwar an die Straßenverkehrsordnung gehalten. Ich bin aber auch mal etwas zügiger um die Kurven gefahren. Das Fahrwerk, also das macht wirklich einen absolut super Job. Da kann man echt nicht meckern. Wir haben den Alpine A290 GT von Dresden erhalten, von dem großen Autohaus. Das würde ich auf jeden Fall dann noch in der Videobeschreibung mit einfügen. Ich habe mich prinzipiell auf das Modell konzentriert und für das Modell entschieden, weil es irgendwie gar keiner auf dem Schirm hat. Klein, robust, wendig, schnell, starke Ausstattung, super Qualität. Also hier sind Sachen drin, wo ich sage, da können sich dann doch schon irgendwie Hersteller eine kleine Scheibe von abschneiden. Kein riesengroßes Plastik, die haben wir auch so wie eine Art, ja, so, das ist wahrscheinlich so wie eine Art Leder, Kunstleder. Da müsste ich mich nochmal genau belesen. Der A290 GT hat halt auch wieder seine Wiedererkennungsmerkmale, was typisch für Alpine ist. Die Scheinwerfer vorne mit diesem, sage ich jetzt mal, mit diesem X-Symbol drin. Dann auch die Rückleuchten, wirklich extrem schön gemacht, auch mit dem schwarz lackierten Streben drin. Das ist schon wirklich sagenhaft schön gemacht von dem Hersteller. Ich würde euch schon mal ein bisschen mitnehmen, gerade wenn wir jetzt mal ein kleines bisschen zügiger fahren. Wir sind jetzt hier auf Überland, wir dürfen jetzt maximal 100 km/h fahren. Sportmodus ist jetzt eingestellt, da ändert sich auch vorne das Display ein wenig. Und ich würde jetzt gleich mal Richtung Overboost-Funktion sagen, filmen kann ich es jetzt sicher leider nicht. Wir fahren jetzt noch ein Stückchen weiter berghoch, jetzt können wir gleich mal ein bisschen mehr Gas geben. Wir sind jetzt bei 60 km/h, dürfen wir maximal 100 fahren. Ich lasse mal ein kleines bisschen Abstand. Aber sonst, der fährt sich, es ist wie so ein, ich sag mal wie ein Go-Kart, so wirklich wie ein Go-Kart. Ich hatte beim ersten Videodreh gestern meinen Dad mit, Unterschied wie Tag und Nacht. Genau, jetzt können wir ein bisschen schneller fahren, ich lasse mal noch ein bisschen Abstand. Wir sind jetzt bei 60, wir haben jetzt diese Overboost-Funktion, haben wir jetzt hier. Das ist dieser Art rote Knopf, den wir haben. So, wir machen los. Wir sind jetzt bei 66, 70, 80, 90, 100. Das geht relativ zügig und macht schon wirklich viel Spaß, das Fahrzeug. So, mal eine ganz kleine Pause eingelegt. Zack und zack. Mein Mikrofon hier, dass das ordentlich passt. Genau. Ich bin extremst positiv überrascht. Also ist auch mein erster Alpine, den ich jetzt mal so ordnungsgemäß. Meine Kamera macht gerade hier einen Rollercoaster. Jetzt. Genau. Mein erster Alpine, den ich jetzt ordnungsgemäß und auch mal ein bisschen aufwendiger testen durfte. Ich bin gestern den ganzen Tag unterwegs gewesen, heute den ganzen Tag unterwegs gewesen. Also unterm Strich ist wirklich ein super Fahrzeug.
nie wundern, ich mache es immer persönlich kurz und knackig. Ich will euch jetzt keine halbe, dreiviertel Stunde erklären, was jetzt hier verbaut ist, was jetzt hier nicht verbaut ist. Ich finde, alle relevanten Sachen habe ich jetzt soweit erzählt, gesagt. Wenn ich irgendwas falsch gesagt habe oder irgendwas vergessen habe, gerne in die Kommentare noch mit einfügen. Und genau. Schlusswort. Alpine Store Dresden unbedingt mal abchecken. Das müsste am Galgenberg 41 sein. Da habe ich jetzt das Fahrzeug her. Und auch noch vielen, vielen Dank und liebe Grüße an den Verkäufer. Guckt dort unbedingt mal vorbei. Ich tue es euch in die Videobeschreibung mit einfügen. Die Webseite. Die haben wirklich auch super Leasing-Angebote. Und genau, checkt das unbedingt mal ab. In diesem Sinne wünsche ich euch noch eine angenehme Woche, ein schönes Wochenende. Das dritte Video kommt auch. Wir haben auch schon die Marke, mit der wir drehen dürfen. Das war, habe ich mich persönlich für mich jetzt ein kleiner Traum war geworden. Mehr darf ich noch nicht sagen. Und genau. Ich wünsche euch was. In diesem Sinne, bleibt sauber, macht's gut. Eure Autogalerie Paul. Ciao, ciao.